Grüß dich zu diesem kurzen Infovideo. Und zwar, dies gilt jetzt vorerst einmal für die Zuseher, die mich schon länger verfolgen. Wenn du neu auf meinem Kanal bist, dann sage ich dir grüß dich und vielleicht sieht man sich ja öfters, wenn du neu bist auf meinem Kanal. Vielleicht sieht man sich in der Zukunft ja des Öfteren, auch in den Kommentaren. Am 1. Juni erscheint ein Infovideo. Das beinhaltet nicht viele Punkte, ist aber wichtig für den weiteren Verlauf bis in den Oktober hinein. Nun, daraus ergibt sich eine kleine Sendeplanveränderung. Und zwar Folgendes. Black werde ich nächste Woche fortsetzen. Das sind nur mehr drei Etappen, die wir haben. Die Werft, die Brücke und das Gulag. Dann ist Black beendet. Die nächste Veränderung, Fallout 3, werde ich jetzt einmal auf unbestimmte Zeit pausieren. Es wird fortgesetzt mit Point Lookout, wenn ich für mich selber wieder so weit bin. Ich muss jetzt einmal ein bissel Ordnung einbringen. Generation Zero und Fallout 4 wird derzeit fortgesetzt. Da werde ich aber dann versuchen, von Montag bis Sonntag immer wieder was zu bringen. Wenn's einmal einen Tag nicht ist, dann kommt's am nächsten Tag. Genau, und das in abwechselnder Reihenfolge. Der Grund ist jener. Generation Zero steht derzeit, ich sag jetzt einmal, bei vielen ein bissel in der Kritik mit dieser Base-Building-Geschichte. Mir persönlich sagt sie nicht zu. Ich hab euch zwar jetzt das letzte Waffenpack um 4 Euro gezeigt, aber es ist halt auch nichts Weltbewegendes. Ich möchte ja, das habe ich eh schon 100-mal jetzt erwähnt, die Geschichte an sich selber zeigen. Wenn wir mit der Hauptgeschichte Phoenix Rising und Alpine Unrest durch sind, war's das für mich mit diesem Spiel. Danach, nach Generation Zero, wird Fallout 3 fortgesetzt. Der Grund ist nämlich jener, dieser bezieht sich derzeit immens auf Fallout 4. Ganz einfach. Ich hab mir auf Papier einiges aufgeschrieben für Fallout 4, das möchte ich probieren umsetzen. Wenn du dir so einige Folgen anschaust, dann wirst du auch sehen, dass ich ein bissel was probiert hab in puncto Musikhinterlegung et cetera. Das möchte ich jetzt fortsetzen und ich bastel im Hintergrund gerade an einigen Kampfmusikstücken et cetera. Und das möchte ich dann später einbauen. Ich hab mit dem Charakter, mit dem wir in Fallout 4 spielen, ein bissel mehr vor. Und dazu brauche ich Zeit. Ja, im Prinzip derzeit Black nächste Woche. Drei Episoden noch. Dann Fallout 3 bis nach Generation Zero. Wenn Generation Zero vorbei ist, kommt Fallout 3 wieder. Und Fallout 4 geht's derweil sowieso weiter. Eben aus den geklärten Gründen. Passt. Ich hoff, ich tritt da jetzt nicht zu sehr auf die Zehen. Und du wirst's dann am 1. Juni sehen. Ich bin noch am Basteln von diesem Infovideo. Ich bin derzeit noch am Basteln vom Infovideo jetzt am 1.6. Dann hab ich noch das große Bandcamp-Video vor. Es ist momentan sehr viel, an dem ich gerade arbeite, und auch fürs Jahr 2023 bin ich schon in der Vorbereitung. Das läuft so nebenher immer wieder und durch die Dreischichtarbeit, ja, fehlt's mir hier und da an Zeit und Lust. Genau. Man sieht sich und bis bald. Baba.